Nehmt please die Johnny Depp-Sache in dem Video durch. Please, please, please. Okay, wird gemacht. Und zwar jetzt. Johnny Depp und Amber Heard sind aktuell vor Gericht und ihr habt es ziemlich sicher mitbekommen. Sieht man sich die Memes und TikToks dazu an, könnte man vielleicht denken, dass es hier vor allem um absurde Geschichten wie Fäkalien auf Betten, witzigen Situationen zu Megapines oder augenscheinlich inkompetenten Anwälten geht, aber das ist leider nicht wirklich der Fall. Das Ganze geht weit über den Begriff Rosenkrieg hinaus. Es geht um Verleumdung, Manipulation, Gewalt, Missbrauch, Drogenexzesse, Millionen von Dollar und die Frage, wem können wir was glauben und was sagt der Umgang mit diesem Prozess über uns aus. An dieser Stelle ein Disclaimer, es soll in diesem Video nicht darum gehen, wer von den beiden Recht hat, das können wir selbstverständlich nicht beurteilen. Das können übrigens auch keine ExpertInnen aus der Ferne beurteilen, just saying. Das können nur die Leute vor Ort, die aktuell Teil des Prozesses sind und auch für die ist es wahrscheinlich wahnsinnig schwer. Und ihr werdet gleich verstehen, wieso. Wir haben uns eher die Frage gestellt, was geht da eigentlich ab? Also so ganz generell. Wieso interessiert die ganze Welt, was bei diesem Prozess passiert? Wie stark wird unser Bild durch solche Memes und TikToks beeinflusst? Und wieso sind so viele Leute auf der Seite von einer Person? Und ganz wichtig, welchen Einfluss könnte dieser Prozess auf Betroffene häuslicher Gewalt haben? Wenn euch das alles auch interessiert, dann seid ihr hier genau richtig. Aber erstmal, um wen oder was geht es genau? 2016 reichte Amber Heard die Scheidung und eine einstweilige Verfügung wegen unüberbrückbaren Differenzen ein. Schon damals behauptete sie, er habe sie unter dem Einfluss von Drogen und Alkohol körperlich misshandelt. Johnny Depp bestritt die Anschuldigungen und beide einigten sich darauf, dass er ihr 7 Millionen Dollar auszahlt. Das wird später nochmal wichtig. Aber worum geht es in dem aktuellen Prozess? Der geht auf eine Klage aus dem Jahr 2019 von Johnny Depp gegen Amber Heard zurück. Im Grunde geht es hauptsächlich um einen Meinungsartikel, den sie für die Washington Post zum Thema häusliche und sexualisierte Gewalt und Missbrauch an Frauen geschrieben hat. Zum Zeitpunkt der Veröffentlichung wurde die MeToo-Bewegung mit den Anschuldigungen rund um Harvey Weinstein, aber auch sehr vielen anderen mächtigen Männern und ihren missbräuchlichen Verhalten richtig groß. Und Amber Heard wurde zu dieser Zeit als Botschafterin für Frauenrechte der Organisation ACLU ernannt. Eine gemeinnützige Organisation, die sich für Bürgerrechte einsetzt. Ich glaube, ich brauche nicht erwähnen, wie sehr das der ganzen Bewegung schaden könnte, wenn rauskommen würde, dass das, was sie ihm vorwirft, nicht stimmen sollte. In dem Artikel, den sie geschrieben hat, erwähnt sie Johnny Depp übrigens nie namentlich, aber er sagt, dieser Artikel hat seine Karriere trotzdem ruiniert, seinen Ruf geschädigt und ihn sehr viel Geld gekostet, weil die meisten wissen würden, um wen es hier geht. Wegen Verleumdung verlangt er also rund 50 Millionen Dollar Schadensersatz. Sie hat wiederum eine Gegenklage eingereicht, weil sie sagt, dass diese Anschuldigungen ihren Ruf schädigen würde und fordert 100 Millionen Dollar. Und seitdem werden wochenlang diese Klagen vor Gericht verhandelt und es scheint um sehr viel mehr zu gehen. Sie werfen sich beide missbräuchliches Verhalten vor, sie streiten beide die jeweiligen Vorwürfe größtenteils ab und es ist wirklich nicht so leicht durchzusteigen, wer was wem vorwirft, welche Beweise und welche Zeugenaussagen es gibt, wer wie Glaubwürdigkeit verliert oder gewinnt. Also ernsthaft, die Köpfe von mir und Shannon, die Redakteurin, die hier mitrecherchiert hat, die haben die ganze Zeit bei der Vorbereitung einfach nur geraucht. Und wir können hier, wie ihr euch denken könnt, nicht jede Einzelheit aus diesem Prozess thematisieren, der dauert nämlich ziemlich lang, aber hier mal ein paar der wichtigsten Vorwürfe, die bisher so viral gegangen sind. Amber Heard erwähnt einige Fälle in ihrer Beziehung, in der sie körperliche und emotionale Gewalt, Beleidigungen und Erniedrigungen zu ihrem Aussehen, vor allem unter Alkoholeinfluss von Johnny Depp erfahren haben soll. Der ständige Drogen- und Alkoholkonsum sollen ihn aggressiv gemacht haben. Sie erwähnte mehrere Vorfälle, bei denen seine Ringe beim Schlagen ihre Lippen aufplatzen ließen, Vasen nach ihr geworfen sein sollen und sexuellen Angriffen, als er gedacht haben soll, dass sie seine Drogen gestohlen habe. Er soll sie in einem Wohnwagen durchsucht haben, um nach diesen Drogen zu suchen. Er soll es Leibesvisitation genannt haben. Sie sagte aus, dass er mehrere Todesdrohungen ihr gegenüber ausgesprochen haben soll. Außerdem wurden Textnachrichten von Johnny Depp gezeigt, die er einem anderen Schauspieler geschickt hat, in denen er eine extrem gewaltvolle Sprache verwendet hat und Mordfantasien ihr gegenüber beschrieben hat. Ich zitiere: „Lass uns sie ertränken, bevor wir sie verbrennen. Ich werde ihre verbrannte Leiche danach um sicherzugehen, dass sie tot ist." Dazu hat er gesagt, dass man diesen Schreibstil nicht ernst nehmen soll und dass sein respektloser und sarkastischer Humor gewesen sei. Ein Videobeweis, der vorgebracht wurde, zeigt, wie Johnny Depp in der Küche randaliert. Dazu hat er dann gesagt, dass er zwar die Regale, aber keine Menschen geschlagen habe. Und ein paar der Vorwürfe, die Amber Heard gegenüber Johnny Depp erhebt, sind so schlimm, dass ich sie eigentlich gar nicht wirklich wiederholen oder aussprechen möchte. Der wahrscheinlich heftigste ist, er soll sie vergewaltigt haben mit einer Glasflasche, sie soll währenddessen Angst um ihr Leben gehabt haben und gehofft haben, dass diese Flasche nicht zerbrochen war. Währenddessen soll er außerdem weiter Morddrohungen ausgesprochen haben. Im Gegensatz dazu wirft er ihr vor, berechnend zu sein, zu lügen und ihm gegenüber auch gewalttätig geworden zu sein. Er sagt, die einzige Person, die er missbraucht habe, sei er selbst. So if anyone had a problem with my drinking at any time in my life, it was me. The only person that I have ever abused in my life
is myself. Er hat Amber Heard vorgeworfen, ihm wichtige Medikamente vorzuenthalten, bis er Entzugserscheinungen hatte und dass das der Tiefpunkt seines Lebens gewesen sein soll. Sie soll außerdem eine Schnapsflasche nach ihm geworfen haben, und zwar so, dass seine Fingerspitze abgeschnitten wurde und dann gesucht und dran genäht werden musste. So richtig absurd wurde es, als er ihr vorgeworfen hat, dass sie oder eine ihrer Freundinnen Fäkalien auf seiner Bettseite hinterlassen haben soll. Sie sagt, es sei von einem Hund gewesen, und für ihn sei die Erklärung skurril, weil die Hunde Pistol und Boo Teacup-Yorkies sind. Ich persönlich finde es wahnsinnig schwer durchzublicken und zu entscheiden, wer hier mehr im Recht ist, und ich bin sehr froh, dass ich diese Entscheidung auch nicht treffen muss. Aber sehr viele Leute, die das so mitverfolgen, die haben sich schon längst ein Urteil gebildet, und ich habe mich gefragt, wie. Der Hashtag Justice for Johnny Depp hat zu diesem Zeitpunkt über 10 Milliarden Aufrufe auf TikTok. Sie wird im Vergleich auf allen anderen Plattformen außerdem auch Amber Turd, also Amber kaufen, oder Golddigger, manipulativ oder Monster bezeichnet. Unterstützung für sie ist im Vergleich weniger häufig zu finden, aber was wir zum Beispiel finden können? Eine Petition, die den Rauswurf von Amber Heard aus Aquaman 2 fordert. Der Film soll nächstes Jahr in die Kinos kommen mit 4 Millionen Unterschriften. Wenn man sich die Kommentare, Videos und Überschriften von Artikeln anschaut, dann scheint es so zu sein, als hätte Social Media für sich entschieden, wer der Gewinner dieses Prozesses ist, auch wenn der noch lange nicht abgeschlossen ist. Teilweise, bevor sie überhaupt ausgesagt haben. Auf TikTok wird Johnny Depp als sehr schlagfertig, sympathisch, verletzlich und souverän gezeigt und ziemlich romantisiert. Ihr wisst nicht, wie viele sexy Johnny Depp Videos ich gefunden habe, während Amber Heard als sehr aufgesetzt, unglaubwürdig und einfach nur böse dargestellt wird. Ich habe mir mehrere Artikel zu dem Thema durchgelesen, die Fans und ExpertInnen dazu befragen und Theorien aufstellen, warum sich die ganze Welt gefühlt auf die Seite von Johnny Depp stellt. Und eine Erklärung, die ich immer wieder gefunden habe, ist, dass Johnny Depp offensichtlicherweise eine riesige Fanbase im Vergleich zu Amber Heard hat. Das sieht man alleine an den Leuten, die vor dem Gericht Schlange stehen und für Johnny Depp da sind. Einer kam sogar mit einem Alpaka. Oder ist es ein Lama? Ich weiß es nicht. Was ist der Unterschied? Ich habe keine Ahnung. Eins spuckt und eins ist freundlich. Ich glaube, es ist das Freundliche. Ich glaube auch, es ist freundlich. Das sind Fans von einem absoluten A-Promi, die ihn und noch viel mehr seine Rollen wie Captain Jack Sparrow, Willy Wonka oder Edward mit den Scherenhänden seit vielen Jahren kennen und lieben und für ihn da sein wollen. Sie könnten ihn, teilweise auch unterbewusst, als die gutherzigen Charaktere wahrnehmen, die er so lange dargestellt hat. Ihr Fan-Dasein kann auch einen wichtigen Teil ihrer sozialen Identität ausmachen, deshalb verteidigen sie ihn so, wie sie sich selbst verteidigen würden. Ein Fan, der genau solche Videos wie Johnny Depp auf TikTok postet, hat dem Magazin Insider gesagt, nachdem sie stundenlang Behind-the-Scenes-Filmmaterial, Interviews und Videos von Fantreffen mit ihm gesehen hat, wirkte er auf sie wie eine wirklich nette Person. Sie ist überzeugt davon, dass er unschuldig ist. Amber kannte man im Vergleich vor ihrer Beziehung zu ihm oder vor den Schlagzeilen und Gerichtsprozessen zu ihrer Ehe kaum. Dann gibt es noch die Theorie, dass er sehr viel authentischer rüberkommt. Er antwortet eher ruhig und gefasst, während er über seinen Drogenkonsum spricht. Leute finden es tapfer, wie verletzlich er sich zeigt. I'd pretty much done all the drugs that I was aware of by the time I was 15 years old. It's never been for the sort of party effect. It's been for trying to numb the things inside. Dann gibt es noch den Aspekt, dass viele dafür kämpfen, dass jetzt endlich auch Männern, die Opfer von häuslicher Gewalt wurden, zugehört und geglaubt werden soll. Und es gibt zum Beispiel das Reddit-Forum Justice for Johnny Depp mit aktuell über 25.000 Mitgliedern, die Postings und Theorien zu dem Prozess sammeln und Johnny Depp so supporten wollen. Und ein Moderator des Forums hat in einem Interview erzählt, dass es hier nicht nur eingefleischte Johnny Depp-Fans gibt, sondern auch Männerrechtsaktivisten, denen es nicht so sehr um den Schauspieler geht, sondern eher darum, ihn zu unterstützen, als das Opfer in dieser Situation wahrgenommen zu werden. Dieser Prozess wird gerade von vielen online als Vorwand genommen, um die MeToo-Bewegung zu kritisieren oder die Frauen zu hinterfragen, die bisher gegen sexuelle Belästigung laut wurden, allen voran Amber Heard, die ja sogar dafür ausgezeichnet wurde, und zu sagen, Männer können auch Opfer von häuslicher Gewalt sein. Aber dazu später mehr. Oft wird auch erwähnt, dass es wahrscheinlich nicht den einen Grund gibt, wieso so viele Leute auf Johnny Depps Seite sind, sondern es eine Ansammlung von vielen unterschiedlichen Dingen ist. Als nächstes sollten wir uns aber auch die andere Seite anschauen und uns fragen, wieso kommt Amber Heard so schlecht weg? Der Hashtag Amber Heard is a liar hat sich etabliert und hat auf TikTok über 2 Milliarden Aufrufe zu diesem Zeitpunkt. Im Gegensatz zu Johnny Depp scheint Amber Heard wahnsinnig unbeliebt zu sein, und zwar weltweit. Ich meine, schaut euch dafür einfach mal die australische Frühstücksfernsehshow Sunrise an und wie hier Ambers Aussagen analysiert wurden. Die Moderatorin sagt, dass sie stottern würde, es für sie einstudiert klingt, so als ob sie versuchen würde, sich daran zu erinnern, was sie laut ihren Anwälten sagen sollte. Und das hier sagt sie auch. I think she truly is making up a story
story, and he is absolutely telling us his truth. Wieso wir euch das überhaupt zeigen? Weil es sein kann, dass genau solche Aussagen die Diskussionen auf Social Media auslösen oder Menschen in ihrer Meinung bestärken können. Und besonders glaubwürdig kommt sie auf TikTok oder überall anders nicht wirklich rüber. My dog stepped on a bee. My dad has to pee. Without my glasses, I cannot see. Ihre Emotionen kaufen ihr sehr viele Leute einfach nicht ab. Unter jedem Video, das ich gefunden habe, wird geschrieben, wie fake sie, ihr Weinen oder ihre Emotionen sind. Und vor allem, wenn sie von Erlebnissen erzählt, bei denen nicht jedes Detail nachvollziehbar ist, Lücken entstehen und die Leute dadurch annehmen, dass es ausgedachte Geschichten sind. I was walking out of the bedroom, slapped me across the face. I turned to look at him. And I said, Johnny, you hit me. Und ihre Anwälte bzw. ihr Team machen es nicht gerade besser. Vor allem der führende Anwalt aus ihrem Team wurde zum Gespött durch solche Fehler, wie dass er bei seinen eigenen Fragen Einspruch gerufen hat. Etwas, was man nur bei der gegenüberliegenden Seite macht. Objection, hearsay. Wait, you asked the question. Oh. Man darf in der heutigen Zeit echt keine Meme-Steilvorlagen bieten, weil die werden und wurden in ihrem Fall natürlich mehr als ausgeschöpft. Als wir herausfinden wollten, wie sie sich so unbeliebt gemacht hat, sind wir bei der Recherche immer wieder auf diese Szene gestoßen. Hier scheint für alle klar zu sein, dass sie für die Kamera posiert, während sie angeblich die Nase putzt. Das ist für viele der Beweis dafür, dass sie alles nur spielen würde. Und es gab außerdem zwei Dinge, die ihrer Glaubwürdigkeit schon zu Beginn des Prozesses geschadet haben könnten. Zum einen geht es um die 7 Millionen Euro vom ersten Gerichtsprozess, die sie bekommen hat. Als sie ihre Scheidung 2017 eingereicht hat, hat sie sich dazu verpflichtet, die gesamte Auszahlung für wohltätige Zwecke zu spenden. Die eine Hälfte an das Children's Hospital Los Angeles, die andere an die American Civil Liberties Union. Der ACLU-Geschäftsführer sagte aus, dass seine Organisation nur 1,3 Millionen Dollar erhalten habe, davon eine halbe Million von Elon Musk. Er war kurzzeitig mit ihr zusammen. Und da kommt einem eben die Frage, wenn sie schon einmal gelogen hat, worüber könnte sie noch lügen? Können wir ihr überhaupt glauben? Der zweite Punkt, der sehr viele Leute stört, hat mit ihrer Schminke zu tun. Ihre Anwältin sagte vor Gericht, dass Amber Heard die blauen Flecke von Johnny Depp immer überschminkte. Und zwar mit einer speziellen Make-up-Palette, die sie immer in der Handtasche dabei gehabt haben soll. Doch dann hat sich der Make-up-Hersteller auf TikTok zu Wort gemeldet. Diese Palette ist erst im Dezember 2017 auf den Markt gekommen, heißt 2016 hätte sie noch gar nicht benutzen können. Man muss dazu sagen, das ist etwas, was komplett außerhalb des Prozesses passiert ist. Die Marke der Schminke wurde nämlich nie namentlich genannt, sondern nur zur Veranschaulichung gezeigt. Das ist also etwas, was sich total verselbstständigt hat. Und die Psychologinnen spielen bei dem Punkt Glaubwürdigkeit auch eine wichtige Rolle. Gerichtspsychologin Shannon Curry, die von Johnny Depps Team beauftragt wurde, verbrachte 12 Stunden mit Amber Heard und attestierte ihr eine Borderline-Persönlichkeitsstörung. Ihre Aussage wurde seitdem von einigen Verfechtern häuslicher Gewalt kritisiert, denn Tausende von Frauen wie Amber würden zu psychiatrischen Gutachten verdonnert werden, die in den meisten Fällen eine Persönlichkeitsstörung diagnostizierten, um ihre Aussage zu diskreditieren. Auf der anderen Seite wurde Psychologin Dawn Hughes als Heards erste Zeugin in dem Fall aufgerufen und sie sagt aus, dass bei ihr eine posttraumatische Belastungsstörung festgestellt wurde, die durch die mutmaßlichen sexuellen Übergriffe von Johnny Depp ausgelöst wurde. Im Vergleich zu Psychologin Shannon Curry verbrachte sie etwa 29 Stunden mit ihr, also mehr Zeit, und daran merkt man aber auch schon, wie schwierig es wird, irgendwem zu glauben. Übrigens, eine Sache ist noch wichtig zu erwähnen, die vor allem Johnny Depps Glaubwürdigkeit in Frage stellen könnte. Laut den Aussagen von Amber Heard war er bei den meisten geschilderten Situationen stark angetrunken oder stand unter dem Einfluss von Drogen. Das beweist erstmal nichts, aber könnte dafür sorgen, dass er in seinen Aussagen weniger ernst genommen wird. Wenn Amber Heard tatsächlich Betroffene häuslicher Gewalt sein sollte, dann sehen wir hier eine traumatisierte Frau, deren Mimik und Gestik bis aufs Kleinste analysiert und bewertet und in den meisten Fällen verurteilt wird. Und ist es so weit hergeholt, dass man bei traumatischen Erlebnissen stottert, wenn man das Erlebte vor der ganzen Welt sehr detailliert wiedergeben und es nochmal neu erleben muss? Denn nicht selten sind TraumapatientInnen nicht in der Lage, ihre Erlebnisse in Worten auszudrücken und können deswegen einer richterlichen Befragung kaum standhalten. Aber den Punkt scheinen viele zu vergessen oder nicht zu kennen und urteilen anhand der Bilder, die sie aus dem Gericht sehen. I always believe women. Always. Except then there's Amber Heard. Uns muss dabei bewusst werden, wir sehen das alles live. Alle. Auch die, die von häuslicher Gewalt betroffen sind, egal wie der Prozess ausgeht. Im ersten Moment ist Amber Heard eine Frau, die sich als Betroffene häuslicher Gewalt dargestellt hat und während des Prozesses von Johnny Depps Fans online verbal angegriffen wurde. Es wurden sogar Morddrohungen ausgesprochen. Sie wurde von den Fans verfolgt, als sie und ihr Anwaltsteam aus dem Gericht kamen, sodass sie nun ein zusätzliches Sicherheitsteam bekommen soll, das sie bei der An- und Abreise beschützen soll. Also sorry, aber da werden eindeutig Grenzen überschritten. Erin Robinson, die Pressesprecherin von Rain,
der landesweit größten Organisation gegen sexualisierte Gewalt, sagt, dass der Fall zeigen würde, wie stark die Gegenreaktionen auf beiden Seiten im Internet sind. Genau die Reaktionen, mit denen Überlebende konfrontiert sind, werden sie sich äußern, und genau die Hindernisse, die überwunden werden müssen, damit man sich traut, etwas zu sagen. Es müsste laut ihr ein viel größeres Verständnis in der Gesellschaft für traumatisierte Menschen geben. Das alles, was wir hier sehen, kann dazu führen, dass Betroffene sich eher zurückhalten, abgeschreckt werden und sich dagegen entscheiden, ihre Geschichte zu melden. Was wir aber nicht außer Acht lassen dürfen, ist die Tatsache, dass wir auch Johnny Depp als Betroffenen häuslicher Gewalt sehen müssten. Während des Prozesses gab es mehrere Audioaufnahmen von Amber Heard, die vorgespielt wurden, die zeigen, wie groß das Tabu um männliche Opfer von häuslicher Gewalt immer noch sein kann. You didn't get punched. You got hit. I'm sorry I hit you like this, but I did not punch you. You're a fucking baby. Tell the world, Johnny. Tell them Johnny Depp. Johnny Depp, man, I'm a victim too of domestic violence. And see how many people believe or side with you. Dass das alles ziemlich kritisch ist, auch in Bezug zur MeToo-Bewegung, ist, glaube ich, ziemlich eindeutig. Es ist auch irgendwie ein krasses Statement für alle männlichen Opfer häuslicher Gewalt, denen gesagt wird, dass ihnen sowieso niemand glauben würde, weil sie Männer sind. Nicht gerade hilfreich. An dieser Stelle ist es nochmal wichtig zu betonen, dass ihr euch nicht von solchen Prozessen einschüchtern lassen dürft, vor allem dann nicht, wenn ihr von häuslicher Gewalt betroffen seid oder jemanden kennt, der es ist. Wenn solche Gerichtsverfahren so sensationsgetrieben und öffentlich sind, dann kann es außerdem sein, dass gewisse Begriffe anfangen, online zu trenden, die das missbräuchliche Verhalten beschreiben wollen. Wie in dem Fall Mutual Abuse, also gegenseitiger Missbrauch. Denn die Eheberaterin Laurel Anderson wurde in den Zeugenstand gerufen. Sie hatte Johnny Depp und Amber Heard während ihrer Ehe beraten und sie sagte, dass sie einen gegenseitigen Missbrauch wahrgenommen habe. ExpertInnen für häusliche Gewalt hingegen sehen das als Widerspruch an. Unabhängig von Johnny Depp und Amber Heard kommt dazu, dass wenn Opfer in Gewaltsituationen sind, sie bestimmte Strategien anwenden müssen, um zu überleben. Dazu zählt Selbstverteidigung, vor allem wenn es schwer ist, um nach Hilfe oder Unterstützung zu fragen. Das macht sie dann aber nicht direkt zum Täter oder zur Täterin und es macht das Ganze auch nicht zum gegenseitigen Missbrauch. Dass so viele Leute in der Öffentlichkeit auf Social Media für sich schon entschieden haben, wer als Gewinner oder Gewinnerin hervorgeht, das muss aber übrigens noch gar nichts heißen. Die Jury wird durch eine ganz andere Linse auf diesen Fall schauen. Sie wurden nämlich angehalten, nicht im Internet danach zu suchen und nur anhand der Dinge zu entscheiden, die vor Gericht passieren. Emily D. Baker, eine frühere Staatsanwältin und jetzt YouTuberin, die sich intensiv mit dem Prozess auseinandersetzte, sagt, dass die Jury sogar Empathie gegenüber Amber Heard empfinden könnte, denn wenn die Jury mitkriegt, wie sie ausgebuht wird, wenn sie den Saal verlässt, dann könnte das zu einem gewissen Punkt bestätigen, was sie in dem Artikel geschrieben hat, nämlich, was mit Frauen passiert, die über mächtigen Männern und ihren Missbrauch sprechen. Und die wichtigste Frage für die Geschworenen ist übrigens nicht, ob Johnny Depp ein Opfer häuslicher Gewalt war, sondern vielmehr, ob er beweisen kann, dass Amber Heard es nicht war. Das ist nicht der erste Skandal, der sich so auf Social Media austrägt und das wird definitiv nicht der letzte sein. Was klar ist, Social Media, die Live-Übertragungen und aktuell auch TikTok befeuern das Ganze noch so viel mehr. Und weil die Videos auf TikTok so kurz sind, funktionieren sie eben noch viel besser, wenn es einen offensichtlichen Bösen und einen Guten in einer Geschichte gibt. Aber was, wenn es keinen eindeutigen Bösen oder Guten gibt? Es gibt aktuell, und ich bin mir auch sicher nach dem Verfahren, so viele Unklarheiten, aber auch so viele Beweise, die für Gewalt sprechen, die von beiden Seiten ausgingen, dass wir hier vielleicht gar nicht eindeutig urteilen können oder sollten. Vielleicht können wir das aber auch zum Anlass nehmen, um darüber nachzudenken, was wir für ein Bild von dem Opfer haben. Sowohl die Tatsache, dass es ein erfolgreicher Mann aus Hollywood sein kann, der genauso potenziell Opfer von häuslicher Gewalt werden könnte wie Johnny Depp, als auch, dass, wenn es eine Frau ist, dass sie eben nicht das typische Opferbild erfüllen muss. Ein Opfer, das vielleicht wie Amber Heard nicht so weint oder spricht, wie man es erwarten würde. Und egal, was die Jury entscheiden sollte, frage ich mich ernsthaft, ob es wirklich einen klaren Gewinner oder Gewinnerin bei der Sache geben kann. Ihre Privatleben wurden bis aufs Intimste im Internet zur Schau gestellt, beurteilt und verurteilt. Beide kamen stellenweise echt nicht gut weg, von der mentalen Gesundheit aller Beteiligten ganz zu schweigen. Aber wir könnten für uns mitnehmen, wie wir mit solchen öffentlichen Diskussionen umgehen und darüber hinaus über solche Themen reden. So, und jetzt würde mich aber mega eure Meinung dazu interessieren. Habt ihr irgendwas dazu gesehen? Und wie nehmt ihr die Memes und TikToks dazu wahr? Findet ihr das unterhaltend oder sagt ihr, das kann auch ganz schön euer Bild beeinflussen? Schreibt es mir auf jeden Fall mal in die Kommentare. Abonniert den Kanal und gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben, wenn ihr mehr von solchen Videos zu aktuellen Themen sehen wollt. Checkt gerne mal diese Videos aus zu der Frage, wie weit können Memes eigentlich gehen oder zu toxischen Beziehungen in Filmen, falls noch nicht gesehen. Und kommt nächsten Montag wieder, da gibt es nämlich wie immer das nächste Video. Bye!